Die Navara ist das spanische Anbaugebiet mit der größten Rebsortenvielfalt und überrascht immer wieder mit innovativen Weinen. So haben wir hier einen außergewöhnlichen Syrah von Principe Diviana. Er reifte nur für kurze Zeit in Barrique und verfügt so über viel Syrah, Frucht und Würze. Dazu aber nur ein Hauch von Holz, was dem Wein in diesem Fall super gut steht. Ein Gaumenschmaus zu Lamm und Rind.